Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wie vollzieht eine Person die Gebetswaschung, wenn sie ein Verband, ein Gips oder ähnliches angezogen bekommen hat, über ein Körperteil, welches sie normalerweise während der Gebetswaschung waschen muss? Wie eine Person, die zum Beispiel ein Verband oder ein Gips hier über ihrem Arm angezogen bekommen hat. Es gibt hierbei verschiedene Fälle, verschiedene Situationen und jeder Fall hat sein eigenes Urteil. Kommen wir zum ersten Fall, und zwar, dass die Person, wenn sie die Gebetswaschung vollzieht und an diese Körperstelle, wo der Verband angelegt wurde, ankommt, dass sie lediglich mit Wasser über den Verband oder über den Gips streicht. Das hat jedoch zwei Bedingungen. Die erste Bedingung hierbei ist, dass die Person, als sie den Verband angezogen bekommen hat, rituell rein war. Denn das Streichen über den Verband oder über den Gips ist ein Analogieschluss, ein Qiyas vom Streichen über die Socken. Und beim Streichen über die Socken ist dies nur erlaubt, wenn die Person, als sie die Socken angezogen hat, rituell rein war. Ja? Und von daher der erste Punkt, die erste Bedingung: diese Person muss rituell rein sein, während sie den Verband angelegt bekommt. Das war die erste Bedingung. Die zweite Bedingung ist, dass der Verband oder der Gips nur so groß wie notwendig ist. Was bedeutet das? Nehmen wir an, eine Person hat eine Wunde, die 5 cm lang ist. Und der Arzt sagt, damit diese Wunde auf die beste Weise verheilen kann, muss der Verband 7 cm sein. Also 5 cm muss er die Wunde sozusagen überdecken, ja, oder bedecken, und jeweils rechts und links davon nochmal 1 cm zur Befestigung. In diesem Fall, wenn das Verband oder der Verband wirklich 7 cm lang ist und die Wunde 5 cm, wie in dem Fall gerade erwähnt, dann sind beide Bedingungen erfüllt und die Person kann, wenn sie die Gebetswaschung vollziehen möchte, einfach mit Wasser über den Verband oder über den Gips streichen. Was ist aber nun, wenn einer der beiden Bedingungen nicht gegeben sind? Kommen wir zur ersten Bedingung, und zwar, dass die Person den Verband oder den Gips angezogen bekommen hat, während sie rituell unrein war. Bedeutet, sie hatte zuvor nicht die Gebetswaschung vollzogen. In diesem Fall kommt es darauf an, wenn die Person die Möglichkeit hat, den Verband zu entfernen, ohne dass hierbei ein gesundheitlicher Schaden auf dieser Person liegt, dann muss sie das machen. Dann muss sie den Verband entfernen, die Gebetswaschung vollziehen und dann den Verband wieder umwickeln. Aber wenn das nicht der Fall ist, der Arzt sagt zum Beispiel, dieser Verband darf nicht entfernt werden. In diesem Fall macht die Person was? Sie vollzieht die Gebetswaschung, ja, und wenn sie an diese Stelle angekommen ist, jetzt zum Beispiel hier am Arm, am Verband, dann reicht es nicht aus, über diese Stelle zu streichen. Warum? Weil die Bedingung ist nicht gegeben und daher muss die Person den Tayammum vollziehen. Also die Ersatzwaschung mit Erde, um die Unreinheit sozusagen von hier aufzuheben, da sie kein Wasser benutzen kann. Der Tayammum ist eine Ersatzwaschung mit Erde, wie ich gerade schon erwähnt habe, die eine Person vollzieht, wenn sie nicht die Möglichkeit hat, eine bestimmte Stelle mit Wasser zu reinigen. Wie sieht dieser Tayammum aus? Die Person braucht Erde, also Naturboden, dann schlägt sie mit gespreizten Fingern, mit ihren Händen auf diesen Boden, fährt mit diesen Händen durch ihr Gesicht, ja, wie sie es auch beim Vollziehen der Gebetswaschung machen würde. Das bedeutet, sie macht so und dann reibt sie ihre Hände ein. Ja? Dann reibt sie ihre Hände ein. Mit welcher Absicht? Mit der Absicht, die rituelle Unreinheit, die unter diesem Verband ist, aufzuheben. Das macht diese Person, wenn sie rituell unrein war, als sie den Verband angezogen bekommen hat. Was ist mit der zweiten Bedingung, wenn diese nicht gegeben ist? Bedeutet, eine Person hat den Verband angezogen bekommen, während sie rituell rein war. Aber der Verband ist größer als notwendig.
Bedeutet, eine Person hat zum Beispiel, wie gerade erwähnt, eine Wunde von 5 cm. Und um diese Wunde zu verbinden oder zu vergipsen, würde ein Verband oder ein Gips von 7, 8 cm ausreichen. Aber der Arzt ist etwas in Eile und macht das sehr schnell, oder es macht eine Person, die unerfahren ist, und sie vergipst oder verbindet den gesamten Arm. Ja? Also der gesamte Arm wurde jetzt verbunden. In diesem Fall kommt es drauf an, wenn die Person die Möglichkeit hat, diesen Überschuss an Verband oder an Gips zu entfernen. Also sie kann es zum Beispiel abschneiden, dann muss sie es machen. Und wenn die erste Bedingung gegeben ist, streicht sie beim Vollziehen der Gebetswaschung, wie wir im ersten Fall schon erwähnt haben, einfach mit Wasser über den Verband oder über den Gips. Wenn das nicht möglich ist, es ist nicht möglich, da zum Beispiel der gesamte Verband kaputt gehen würde, ja, und sie hat keinen anderen Verband und die Wunde würde so sich verschlimmern. Was macht diese Person dann, wenn dies nicht möglich ist? Wie vollzieht sie die Gebetswaschung? Sie fängt mit der Gebetswaschung an und wenn sie an diese Stelle kommt, dann streicht sie lediglich, wenn die erste Bedingung gegeben ist, ja, wenn sie den Verband angezogen bekommen hat, während sie rituell rein war, dann streicht sie über die Stelle des Verbandes, die so groß wie notwendig ist. Zum Beispiel, im Beispiel von gerade eben, die Wunde ist 5 cm, notwendig, also der Verband notwendig sind 7, 8 cm oder der Gips notwendig wären 7 bis 8 cm gewesen, dann streicht sie über diese Stelle, ja, über 7 bis 8 cm. Über die Stelle, die da drüber hinausgeht, sozusagen der Überschuss an Verband oder an Gips, da darf sie nicht drüber streichen. Warum? Weil sie nur drüber streichen darf durch eine Notwendigkeit. Und bei dieser Wunde gibt es eine Notwendigkeit. Außerhalb von dieser Wunde gibt es aber keine Notwendigkeit. Und daher greift sie hier wieder zum Tayammum. Mit welcher Absicht? Diesmal mit der Absicht, um die rituelle Unreinheit von den Stellen, die im Überschuss sind, ja, also außerhalb von diesen 7 bis 8 Zentimetern, um davon die rituelle Unreinheit aufzuheben. Diesen Tayammum kann die Person entweder an der Stelle machen, das bedeutet, sie vollzieht ihren Wudu, also beginnt ihren Wudu. Wenn sie an diese Stelle kommt, streicht sie über diese 7 bis 8 Zentimeter und vollzieht dann den Tayammum für diesen Bereich hier, ja, mit der Absicht für diesen Bereich. Oder sie vollzieht den Wudu weiter, ohne den Tayammum, und wenn sie fertig ist mit dem Wudu, dann vollzieht sie am Ende den Tayammum. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.